መስቲያት ቤትና መስቲያት ቤትና ንሐቀኛ ምስሊ ኤርትራን ምንጽብራ ዝተፈላለየ ጽሑፋት ተንቀሳቃሲ ምስልታትን ቃለ መሕትታትን ሒዛ ብዘካርያስ ክብረኣብ እናተራድወት እትቐርብ መደብ እያ። ፎቲ ልሳነይ መን ዝዓፅወኒ ኣይሰገድን ኣነ ኣብጣዖት መላኺ ክጣውኺ ግና መሰለይ ፍትሒ ከመይ ትውዕሉ ክቡራት ተኸታተልቲ መስትያት ቤትና ሎሚ 2/1/2021 ኣብ ከተማ ኑርንበርግ ጀርመን ካብ ዝርከብ ስቱድዮ መስትያት ቤትና ምሳኹም ዘለኹ ዘካርያስ ክብሪ ኣበይ መደብና ሕጂ ይጅምራ ኣሎ። ምሳና ፅንሑ። ካቢነ ሚኒስትራት ኢትዮጵያ ኣብቲ ሃገር ህፁፅ ናይ ሓደጋ እዋን ኣዋጅ ከም ዝኣወጀ ማዕከናት ዜና መንግስቲ ኣፍሊጠን። ኣብ ርእሲኡ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዝርከቡ ነበርቲ ኣፅዋሮም ከመዝግቡን ከባቢኦም ክሕልውን እውን ፀውዒት ቀሪቡሎ። እዚ ሓድሽ ዓብዪ ስጉምቲ ሓይልታት ምክልኻል ትግራይ ነተን ኣብ ክልል ኣምሓራ ዝርከባ ኣገደስቲ እስትራቴጂካውያን ከተማታት ደሴን ኮምቦልቻን ብምቁፅፃር ብናህሪ ንቅድሚት ይግስግሱ ከም ዘለዉ ድሕሪ ምግላፆም እዩ ዝውሰድ ዘሎ። ትማሊ ምሸት ቀዳማይ ሚኒስትር ኣብዪ ኣሕመድ ሰብ መዚ ክልል ኣምሓራ ንገስጋስ ናይቶም ዕጡቓት ተቃወምቲ ንምግታእ ኩሉ ሰብ ክኸትት ፀዊዑ ነይሩ። እቲ ንሽዱሽተ ኣዋርሕ ዝፀንሕ ኣዋጅ እቶእቶ ካብ ሎሚ ጀሚሩ ኣብ ግብሪ ከም ዝውዕልን ኣብ ውሽጢ 48 ሰዓታት ብፓርላማ ክፀድቕ ምዃኑን ሚኒስተር ፍትሕን ሚኒስተር ኮሚኒኬሽንን ብሓባር ኣብ ዝሃብዎ መግለፂ ጠቒሶም። እቲ ኣዋጅ ብላዕለዋይ ኣዛዚ ሰራዊት ኢትዮጵያ ኢታማጆር ሹም ጀነራል ብርሃኑ ጁላ ዝመሓደር ኮይኑ ተሓታትነቱ ንቀዳማይ ሚኒስተር ከም ዝኸውን ሚኒስተር ፍትሒ ዶክተር ጌዶን ጢሞቴዎስ ኣብርሂቡ። እቲ ውሳነ ሰብ መዚ መንግስቲ ብዜና ቤት ፍርዲ ፍቓድ ሰባት ኣብ ቀይዲ ክእትውን እገዳታትን ገደባትን ከምብሩ ስልጣን ዝህብ እዩ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ፍሉይ ልኡኽ ኣሜሪካ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪቃ ጀፍሪ ፈልትማን ሰራዊት ትግራይ ናብታ ልዕሊ 5 ሚልዮን ህዝቢ ዝነብረላ ከተማ ኣዲስ ኣበባ ከይኣቱ ብምምሕፃን ገስጋስ ሕወሓት ናብ ኣዲስ ኣበባ ኣጥቢቑ ከም ዝቃወም ሓቢሮ። ውሃቢ ቓል ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ኣቶ ጌታቸው ረዳ ሓይልታቶም ንትግራይን መሻርክቶምን ንስርዓት ኣብይ እንተደኣ ዓልዮሞ መሰጋገሪ መንግስቲ ከቆሙ ምዃኖም ሓቢሩ። ንሱ እንተደኣ እቲ መንግስቲ ወዲቑ ናይ ግድን መሰጋገሪ መንግስቲ ከነቐወም ኢና ድሕሪ ምባል ሃገራዊ ዘተ ከም ዝህሉን ኣብይን ሚኒስትራቱን ግን ኣብ ቤት ፍርዲ ከም ዝቐርቡ ንሮይተርስ ሓቢሩ ኣሎ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ሰራዊት ሓይልታት ምክልኻል ትግራይ ሎሚ 2/1/2021 መጥቃዕቱ ብምቕፃል ካብ ወገን ጤና ተበጊሱ ናብ ወረሂመኖ ርእሰ ከተማ ዝኾነት ከተማ ተንታን ኣጅባርን ሙሉእ ብምሉእ ብምቁፅፃር ናብ ቦረናን ወርኢሉን ይምርሽ ከም ዘሎ ወተሃደራዊ ኮማንድ ሰራዊት ትግራይ ሓቢሩ። ብዘይካዚ ሰራዊት ትግራይ ካብ ኮምቦልቻ ንምምራቕ ኣንፈት እንዳገስገሰ ንካሳጊታ ተቆፃፂሩ ከም ዘሎ እቲ ወተሃደራዊ ኮማንድ ገሊፁ። ናብ ካልእ ዜና ምስ ንሰግር ክቡራት ተኸታተልቲ መስትያት ቤትና ናይ ኣሜሪካ ኤምባሲ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ሕጂ ኣብ ዘውፅኦ ሓበሬታ ካብ ኣዲስ ኣበባ ናብ ክልል ኣምሓራ ናብ ወገን ሰሜን ዝወስድ ቀንዲ ፅርግያ ብፈደራል ይሕሎ ከም ዘሎን መገሻታት ተኣጊዱ ከም ዘሎን ብምግላፅ እቶም ብሕጂ ናብ ኢትዮጵያ ክገሹ መደብ ዘለዎም ኣሜሪካውያን ጉዳይ መገሽኦም ክሓስብሉን እቶም ኣብ ውሽጢ ኢትዮጵያ ዘለዎ ኣሜሪካዊ ዜግነት ዘለዎም ዜጋታት ከዓ ካብ ኢትዮጵያ ክወፁ ክዳለዉ ከም ዘለዎምን ልዑል ጥንቃቐ ክገብሩ ከም ዝግብአን ኣዘኻኺሩ። እቲ ኤምባሲ ብተወሳኺ ኣብ ኢትዮጵያ ዘለዉ ኣሜሪካውያን ወይ ኣብ ኢትዮጵያ ኣሜሪካዊ ቤተሰብ ዘለዎም ሰባት ክምዝገቡ ፀዊዑ። ቦሌ ኣህጉራዊ መዕርፎ ነፈርቲ ኣዲስ ኣበባ ኣብዚ እዋን ካብ ንቡር ንላዕሊ ተጨናኒቑ ከም ዘሎን ሓያሎ ጌሽቲ የተኣናግድ ከም ዘሎን ከዓ ናይ ዓይኒ መሰኻኽር ገሊፆም። ብተወሳኺ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ሓያሎ ተጋሩን ኤርትራውያንን ተገፊፎም ይእሰሩ ከም ዘለዉ ምንጭታት ሓቢሮም። ኣሜሪካ ንሃገራት ኢትዮጵያ፣ ጊኒ፣ ማሊ ካብቲ ኣብ ትሕቲ ሰሃራ ዝርከባ ሃገራት ኣፍሪቃ ክጥቀማሉ ዝፀንሓ ነፃ ናይ ንግዲ ቀረፅ ዝሕመረቱ ሚልዮናት ዜጋታት እተን ሃገራት ክጥቀምሉ ዝፀንሑ ኤጂኦኤ ዝተባህለ ናይ ዕቤት ጎደና ደው ከም ዘበለተን ብወግዒ ተሓቢሩ። ኣብ ዝሓለፈ ቕንያት ፕረዚደንት ኣሜሪካ ጆ ባይደን ንኢትዮጵያ ካብ ዝርዝር ናይተን ኣብ ትሕቲ ናይ ኣፍሪቃ ናይ ዕቤትን ዕድላትን ካብ ዕዳጋታት ኣሜሪካ ተጠቃምነት ዝረኸባ ሃገራት ከውፅኣ መደብ ከም ዘለዎ ሓቢሩ ነይሩ።
اتو سانه نه حدا میلیون سبات سرح اب حدقا که اتو سلزقل منگست ایتوبیا نتو سانه اقدیمو ن آمریکا که تو سنا تمحت اینونیرو. Africa is bleeding. Ein Aufruf zur Solidarisierung am 5.11.2021. Das hier geht an dich, an Freiwillige, an Ehrenamtliche, an Aktivistinnen, an jeden, der aus der schwarzen Community kommt, aber auch an jeden, der sich für Menschenrechte einsetzen möchte. Das hier ist für dich. Wir als Ubuntu rufen dazu auf, ja, uns gemeinsam zu unterstützen. Alle FrankfurterInnen und alle anderen aus den umliegenden Städten uns zu unterstützen, eine Stimme zu sein für die Entrechteten, für die Stimmlosen. Ganz besonders für die unmenschliche Ungerechtigkeit, die unseren schwarzen Brüdern und Schwestern aus Afrika widerfährt in Libyen. Sie erleben das, was unsagbar ist. Unsere Brüder und Schwestern werden aus verschiedenen Ländern auf eine torturvolle Reise geschickt und versuchen ihr Bestes, in ein sicheres Land zu gelangen. Sie müssen fliehen. Aber daraus wird nichts, weil unsere profitgegründete Politik und die dunklen Gefängnisse in Libyen sie festhalten und festketten. Kinder, Frauen, Männer sind Gewalt, sexuellen Missbrauch und im schlimmsten Fall dem Tod ausgesetzt. Sie sind hilflos. Und deshalb lasst uns zusammenkommen und den Stimmlosen eine Stimme sein. Ubuntu, Ubuntu Afropean, Ubuntu Passion Art und Ubuntu Campaign for Black Refugee wollen dich einladen. Sei dabei und beweg etwas. Wir wollen appellieren an alle, die uns zuhören können. An Organisationen, an Initiativen, an Vereine, an Aktivistinnen, an Journalisten, an jeden, der mit uns eintreten möchte für Gerechtigkeit in Libyen. Wir wollen die Situation aufzeigen und unsere Stimme schärfen für das, was nicht mehr so weitergehen kann. Du kannst so eine Stimme sein. Und wir wollen dich einladen und wir wollen dich ja zu einer Stimme machen für Menschenrechte. Lass uns nicht über Menschenrechtsverletzungen drüber schauen, sondern unterstützen und Solidarität zeigen, auch in unserer Social Media Kampagne. Wir wollen 4 Punkte adressieren. Erstens, die Evakuierung aller Geflüchteten aus Libyen. Zweitens, stoppen wir die Finanzierung von Menschenrechtsverletzungen. Ich bitte euch. Drittens, ein sofortiges Handeln. Nicht nur darüber reden in der Politik, sondern wirklich etwas bewegen. Und viertens, alle Abkommen mit Libyen aussetzen, bis sich etwas geändert hat. Die Situation in Libyen für unsere schwarzen Brüder und Schwestern, sie ist undenkbar und ist eine humanitäre Katastrophe. Sie sind seit Jahren durch diese EU-Politik ignoriert worden, ja, kleingeredet. Und deshalb sind sie gezwungen worden, ihre Heimat zu verlassen und auf sich alleine gestellt. Kinder, Jugendliche, Frauen, Männer werden in Libyen an ihrer sicheren Weiterreise gehindert und konfrontiert mit Menschenhandel, der ganz besonders in unserer Zeit perfide aufgestellt wird, und zusätzlich mit unserer Außenpolitik, die das Ganze verschärft, in einem unglaublichen Maße traumatisiert. Wenn die geforderte Summe im Ausland, ja, von den lebenden Verwandten nicht besorgt werden kann, dann müssen sie über Tage, Monate, Jahre gefoltert, vergewaltigt oder missbraucht werden, damit diese Summe wieder gezahlt werden kann. Etwas Undenkbares.
Aber im schlimmsten Fall droht der Tod. Und deswegen wollen wir dagegenhalten. Schon bei Antritt dieser Flucht sind sie physisch oder psychisch schon traumatisiert. Und das wird noch viel mehr verschlimmert durch die Flucht in der Sahara. Und das gipfelt in Libyen, was alles nochmal verstärkt. Also wollen wir diese unzumutbare Situation anprangern für unsere schwarzen Geflüchteten in Libyen. Und darauf wollen wir auf jeden Fall unser Augenmerk zeigen, auf das systematische, aber auch das schwere menschenrechtsverletzende Verhalten, was dort an den Tag gelegt wird. Und unsere Abschottungspolitik tut der Sache nichts Gutes. Also tut mir einen Gefallen und solidarisiert euch. Und das laut. Menschenrechte für alle. Ein Ende für Menschenhandel, Vergewaltigung und Missbrauch. Und sichere Fluchtwege für alle. Ein Ende dieser humanitären Katastrophe. In Libyen für unsere afrikanischen Geflüchteten, für unsere Brüder und Schwestern. Lass uns unsere Stimme erheben. Meine Stimme ist nicht laut und deine vielleicht auch nicht. Aber gemeinsam sind wir definitiv hörbar. Und deswegen sei dabei und verleih der ganzen Sache deine Stimme. Denn unsere Stimme zählt wie noch nie. Bis zum nächsten Mal. መስቲያት ቤትና መስቲያት ቤትና ንሓቀኛ ምስሊ ኤርትራ ንምንፅብራቕ ዝተፈላለየ ፅሑፋት ተንቀሳቃሲ ምስልታትን ቃለ መሕትታትን ሒዛ ብዘካርያስ ክብረኣብ እናተዳለወት እትቐርብ መደብ እያ። ክፉቲ ልሳነይ መን እዩ ዝኣፅወኒ ኣይሰገድን ኣነ ኣብ ጣዖት ምላኺ وخبنا مسلي فتحي